अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم बस अल्लाह का तकवा इख्तियार करो जिस हद तक तुम्हें तौफीक है और सुनो और इताअत करो और Fürchtet Allah, soweit es in eurer Kraft liegt, und höret und gehorchet und spendet von dem, was Allah euch gegeben hat. Das ist besser für euch. Und wer immer bewahrt bleibt von dem Egoismus, er ist es, der Erfolg haben wird. Wenn ihr Allah ein schönes Darlehen geben werdet, dann wird er es für euch erhöhen und er wird euch vergeben. Und Allah ist langmütig und liebend. In diesem Vers hat Allah die Gläubigen darauf hingewiesen, dass sie Taqwa an den Tag legen sollten, rechtschaffen sein sollten und mit vollkommenem Gehorsam die Gebote Allahs einhalten sollten. Und unter den vielen Geboten Allahs besteht ein Gebot darin, dass man auf dem Wege Allahs spenden soll. Und ein Gläubiger soll im Zuge des finanziellen Opfers niemals zögern, denn das finanzielle Opfern ist es der gläubigen Menschen, welche für einen guten Zweck geschieht. Heute ist die Jamaat, die Gemeinde des verheißenen Messias al-Islam, jene Gemeinde, jene Jamaat, die für das Wohlgefallen Allahs, für sein Wohlgefallen und für gute Dinge spendet und den Willen hat zu spenden, um die wahre Lehre des Islam zu verbreiten, um für den Islam die Muballighin vorzubereiten, um Literatur für den Islam zu veröffentlichen, um den heiligen Koran zu veröffentlichen, um Moscheen zu errichten,
um Missionshäuser zu errichten, um Schulen zu erbauen, um Radiostationen in verschiedenen Ländern zu unterhalten, durch die die wahre Lehre des Islam gesendet wird, um Krankenhäuser zu errichten, um andere Dinge für die Wohltätigkeit und für den Dienst an die Menschheit zu tun. Darüber hinaus gibt es viele andere Aufgaben, die unter der Kategorie der Erfüllung der Pflichten gegenüber Gott und Erfüllung der Pflichten und Rechte gegenüber den Menschen fallen, die durch die Jamaat getan werden. Und auf dem ganzen Globus wird durch die Jamaat und nur durch die Jamaat versucht, diese wahre Lehre zu verbreiten und zu tun, damit wir, und das geschieht, weil wir an den Imam der Zeit geglaubt haben und den Geist dieser Taten verstanden haben, der dahinter steckt. Wir sind jene Menschen, die sich hüten vor den egoistischen Zielen und sich angeschlossen haben zu solchen Menschen, die zu den Muflihun zählen, also zu denen, die Erfolg haben. Jene Menschen, das bedeutet nicht nur Erfolg haben, sondern das bedeutet auch, dass diese Menschen jene sind, die auch Wohlergehen bekommen werden, denen Allah nicht nur Erfolge geben wird, sondern ihre Mittel erweitern wird und deswegen sie große Erfolge haben werden. Das sind jene Menschen, die ihre frommen Wünsche erfüllen. Das sind jene Menschen, die ein friedliches Leben erreichen und erlangen und diesen Wunsch haben, ein schönes und friedliches Leben zu führen, welches also für das Wohlgefallen Allahs gelebt wird. Ihr Leben ist es, welcher durch Gott beschützt wird, und ihre Mittel sind es, die von Allah eine Beständigkeit bekommen. Und durch seinen Segen und seine Gnade bekommen sie wahren Frieden und wahren Seelenfrieden, und auf sie prasseln die Segnungen Allahs nieder, sowohl in dieser Welt als auch im Jenseits. Wer also von Gott Erfolge bekommt, diese Erfolge sind es, die nicht zeitlich gebunden sind, sondern wie ich gesagt habe, sind diese Erfolge von ewiger Natur und diese Erfolge haben eine große Weite, die sie abdecken. Wie glücklich und glückselig sind doch diese Menschen, die solche Erfolge erhalten. Allah hat über solche Menschen, die auf dem Wege Allahs spenden, jene Menschen angesprochen und gesagt über sie, dass sie nicht nur spenden und dass ihnen nicht nur Spenden und finanzielles Opfer von ihnen verlangt wird, sondern diese Menschen, die das finanzielle Opfer erbringen, also ihr Menschen, ihr seid es, die dadurch Erfolge erlangen und Falah, also wahre Erfolge bekommen. Allah nimmt nicht nur finanzielle Opfer an, sondern eure finanziellen Opfer werden durch Allah so liebevoll angesehen, und Allah misst euren finanziellen Opfern solchen Wert bei, dass er es euch zurückgibt, und nicht nur zurückgibt, sondern Allah erweitert dies für euch und gibt euch mehr zurück, als ihr gegeben habt. Und nicht nur dies, sondern Allah sagt, dass ihr aufgrund dieses finanziellen Opferns, dass er eure Sünden vergeben wird dadurch, weil ihr dies tut. Und euch nicht nur eure Sünden vergeben wird, sondern euch auch die Kraft und Möglichkeit geben wird, noch mehr Tugenden und Rechtschaffenheiten an den Tag zu legen. Deswegen sollt ihr Allah erkennen, aber ihr könnt Allah gar nicht erkennen, wie groß er ist. Und Allah hat dies angedeutet in dem Wort Muflihun, also die Erfolghabenden. Wie glückselig sind also jene Menschen, die
aufgrund des Segens Allahs so sehr beleuchtet werden. Und heute, wie ich gesagt habe, sind es nur die Ahmadis auf dieser Welt, die die Möglichkeit bekommen, den wahren Geist des finanziellen Opferns auf dem Wege Allahs zu verstehen. Und nur die Ahmadis sind es heute, die deswegen diesen Segen Allahs auch tatsächlich bekommen. Und das sind nicht nur Lippenbekenntnisse, sondern es gibt tausende Beispiele von solcher Erkenntnis, die ich von Zeit zu Zeit bekomme. Menschen, die finanzielle Opfer erbringen, schreiben mir über ihre Geschehnisse und sie empfinden einen Schmerz und möchten unbedingt opfern. Und wenn sie auf dem Wege Allahs opfern und wenn die Menschen den Geist des Opferns nicht verstehen, dann könnten sie gar nicht so schmerzvoll und so liebevoll auf dem Wege Allahs spenden. Und nicht nur dies, sondern es gibt auch viele Menschen, die nach diesem finanziellen Opfer sofort auch eine Erfahrung machen, nämlich die, dass Allah ihnen zurückgibt und für sie die Mittel erweitert und erhöht. Und diese Liebe Allahs, die sie empfangen, wirkt sich so stark auf sie aus, dass sie durch die Gnade von Allah das zurückerhaltene Geld wieder auf dem Weg Allahs spenden und so auch in Finanzen Segnungen bekommen und sich erweitern und auch andere Segnungen bekommen von Allah. Es gibt viele solche Ereignisse, die auch sehr emotional sind und die Ahmadis auch oft mit ihren Emotionen berichten, wie Allah sie gesegnet hat und wie Allah mehr ihnen gegeben hat, als sie wünschten und als sie sich erträumen konnten. Ich werde einige solche Ereignisse und Beispiele präsentieren. Unser Muballigh aus Benin schreibt, dass in der Stadt Cotonou ein alter Ahmadi lebt, der den Namen Salman hat. Er ist ein armer Mensch. Im Dezember wollte er an der Jalsa Salana Benin teilnehmen, aber hatte nicht die Mittel, dass er selbst eine Reise auf sich nehmen konnte, die 1500 Sifa kosten würde. Als man ihn dazu aufrief, an der Jalsa Salana teilzunehmen, bemühte er sich darum und besorgte sich das Geld für die Hinreise, aber er hatte kein Geld für die Rückreise. Als er nach der Jalsa Salana nach Hause kam und ihm geholfen wurde für die Rückreise, nach 4 oder 5 Tagen kamen die Sekretäre für Waqf Jadid zu ihm und sagten, dass sie so und so viel versprochen haben für Waqf Jadid. Und Suleiman Sahib hieß diese Menschen willkommen und hörte sich an, dass er Waqf Jadid Chanda zahlen soll. Und er ging nach Hause und brachte 6000 Franken Sifa und spendete dies. Und der Muballigh schreibt, dass das eine große Summe ist für ihn. Und der Sekretär sagte ihm, oder derjenige, der dieses Chanda einnehmen wollte, der Shahud Sahib, wurde sehr emotional und sagte, geben Sie uns nicht so viel, sondern behalten Sie auch etwas für Ihre Kinder. Das ist zu viel, was Sie spenden. Aber er antwortete, Allah hat mir dieses Geld gegeben. Und warum soll ich nicht dieses Geld auf seinem Wege spenden? Das gehört mir nicht. Das gehört Allah. Das ist sein Geld. Ich hatte überhaupt kein Geld, um auf der Jalsa Salana teilzunehmen. Und ich sorgte mich um meine Hinfahrt. Aber Allah gab mir so viel Geld zurück. Auf der Rückfahrt gab Allah mir dieses Geld. Und das möchte ich auf dem Weg Allahs spenden. Und er sagte, kommen Sie nach 2 Tagen zu mir.
und dann werde ich noch mehr Geld geben. Und nach 2 Tagen spendete er wieder 2000 Sifa auf dem Weg Allahs. फिर तंजानिया के हमारे मुबल्लिग लिखते हैं कि Aus Tansania schreibt unser Muballigh, इनके अहमद नौपे साहब नौबाए हैं 2 साल पहले एमडी हुए हैं in einer Region in Tansania, उन्होंने Ahmed बार इस बात का जिक्र किया है Manu Sahib, der vor 2 Jahren Ahmadi geworden ist, dort lebt er. Und er hat हमें खुदा ताला ज्यादा करके वापस करता sehr oft darüber berichtet, है और dass जमात में alles, शामिल was होने से er पहले auf dem Weg Allahs für Tariqa Jadid oder Waqf Jadid spendet, dass Allah ihm das zurückgibt. लेकिन जब से जमात Und में vor शामिल हुए हैं और चंदा देना शुरू किया है seiner तो एक दिली तस्कीन Bekehrung und और हमारे मुआशी हालात seinem Bett बेहतर हो गए हैं hatte er nicht gewusst, wo sein Geld hingeht, aber jetzt, nachdem er das Bett gemacht hat, geht es ihm viel besser, weil er spendet. Und auch seine wirtschaftlichen Verhältnisse haben sich verbessert. बहुत गरीब नौ अहम Aus Burundi schreibt der Muballigh Silsila, की तनख्वाह पर अपना गुजारा कर dass es dort einen Ahmadi namens Abu Bakr gibt. Er ist ein armer Mensch und er verdient sehr wenig. तो कहते हैं जब मैं उनके पास Er hilft auch seinen Eltern. गया तो फौरन कुछ अदा किया Der Muballigh sagt, als ich zu ihm ging, für Waqf Jadid, spendete er sofort etwas und sagte, dass sein Vater krank war und seit 3 Monaten Schmerzen und Wunden an den Füßen hat und काटने का सोच रहे हैं इसके er ihn behandeln wollte und in vielen Krankenhäusern war. हफ्ते बाद Aber die Ärzte haben gesagt, dass ihm der Fuß amputiert werden muss und weggeschnitten werden muss. आया चंदा वफीदी अदा किया Nach 2 Wochen kam Abu Bakr Sahib अल्फाज में zum Freitagsgebet und zahlte seinen Waqf Jadid Chanda und sagte mit schmerzerfüllten Worten und dankte dem Muballigh Sahib und sagte, als उसका ये फजल ich ein wenig in Waqf Jadid zahlte, मेरे मालिक ने मेरी तनख्वाह में इजाफा कर दिया gab Allah mir so viel zurück, dass ich कि मेरे वालिद dort, wo ich arbeite, dass mein पहले वो सोटी के सहारे छड़ी के सहारे चलते थे अब बगैर सहारे के चलना शुरू Arbeitgeber mir mein Einkommen erhöhte und zum Zweiten, dass Allah mich so sehr segnete und mein Vater segnete, dass er काम का हिसाब wieder laufen konnte. Und das sind die Segnungen, die ich erhielt aufgrund meiner finanziellen Opfer. Und er sagte, sagen Sie mir, was noch fehlt in meinem Chanda-Arm und das möchte ich auch zahlen. Aus Tansania schreibt बयान करते हैं weiterhin ein ये खुद ही हैं सुलेमानी साहब Muballigh Silsila, हैं कि मैं दुकानदार हूँ पिछले साल मेरे कारोबार में कुछ Soleimani Sahib schreibt, लेकिन मैंने तहरीक जदीद और वक़्फ़ जदीद के er ist kein Muballigh, er ist ein Geschäftsmann und er sagt, dass im letzten Jahr er große Verluste in seinem Geschäft hatte, aber er seinen Chanda in Tariq Jadid und Waqf Jadid nicht erniedrigte, से निकलूँ sondern mehr zahlte im Ramadan, damit er ein Teil der Gebete des Kalifen der Zeit sein würde. वो भी सारे Allah segnete ihn so sehr अल्लाह ताला ने मेरे चंदे में इतनी बरकत und er sagt, ich hatte damals ein Geschäft, welches Verluste machte. Allah hat mich so sehr gesegnet, dass ich jetzt 2 Geschäfte habe. फिर तंजानिया से Allah sagt nämlich, dass er den Menschen mehr zurückgibt बंटवारा und nicht für sich die Spenden behält. कहते हैं कि मैं Aus Tansania schreibt ein weiterer Naubai, जमात छोड़ दी er sagt, dass er मुकामी मुअल्लम की sich der Jamaat anschloss und dann die Jamaat verließ. जब मैं जमात के Und नाम aufgrund der Versuche des Muallims बड़ा मुश्किल से होता näherte er sich wieder der Jamaat था an. सारे में रहता Und als er मेरे पास एक साइकिल थी छोटा सा कारोबार sich von der Jamaat entfernt hatte, machte er große Verluste. Er sagt, er hat पूरे दिन ein Fahrrad gehabt, auf das er immer के निज़ाम में शामिल हुआ reiste und देना शुरू seine Sachen verkaufte. Aber seitdem er sich wieder der Jamaat angeschlossen hat ताला ने चंदा देने und Chanda zahlt, nach kurzer Zeit haben sich seine wirtschaftlichen Verhältnisse so sehr geändert, dass er sich auch ein Motorrad sich leisten konnte und dass er viel mehr besitzt als früher und ein gutes Leben führen kann. Aus Kongo हर माह चंदा बाकायदगी से अदा करते schreibt ein Ahmadi, जब हमने वफ़ जदीद के चंदे का ऐलान किया dass ein armer Mensch, मेरे पास से ein armer Ahmadi dort lebt und er Chanda zahlt und als man मस्जिद में जाकर वो नवाफिल अदा किए von Waqf Jadid berichtete, sagte er, dass er nur 2000 Franken besitzt आदमी हैं und er betete in der Moschee und machte 2 Nawafil
dieser arme Mensch, dieser arme Ahmadi. Und er sagt, dass er 2 Nawafil betete und dem Sadr Sahib dann die 2000 Franken gab. Abends sagte er, dass eine Person zu ihm kam und ihm 20.000 Franken gab. Das war jenes Geld, was vor vielen Jahren er erarbeitet hatte, aber ihm nicht zurückgezahlt wurde. Er sagt, aufgrund der Chanda hat Allah ihn dazu bewegt, dass er dieses Geld, das er nicht bekam, dass er dieses öffnete und er 20.000 Franken bekam. Aus Benin schreibt ein Muballigh, dass ein Ahmadi dort, der aus Popura Jamaat ist, der hat das Bait gemacht und sofort auch angefangen, Chanda zu zahlen. Und er fühlt in sich eine große Veränderung, nachdem er Bait gemacht hat. Und als er das Waqf Jadid Chanda zahlte, sagte er, seitdem ich die Chanda zahle, verbessert sich mein Geschäft immer mehr und Allah segnet mein Geschäft immer mehr. Und ich denke, das ist nur deswegen, weil ich mich der Ahmadiyyat angeschlossen habe und Chanda zahle. Aus Sierra Leone schreibt der Muballigh aus der Kanama-Region über Haji Sheikhu Sahib. Er sagt, dass er früher das Chanda Waqf Jadid für seine Kinder auch zahlte, aber diesmal sagte er zu seiner Tochter, dass sie aus ihrem Taschengeld das Waqf Jadid Chanda zahlen sollte. Als die Sekretäre kamen, sagte er, der Dr. Sahib, Dr. Haji Sahib, zu seiner Tochter, dass sie ihr ein Versprechen geben sollte. Die Tochter sagte, ich möchte 10.000 Franken zahlen. Und die Mutter sagte, wie wirst du das schaffen, so viel Geld zu zahlen? Dr. Sahib sagte zu seiner Frau, lass sie versprechen, was sie möchte. Nach wenigen Tagen kamen einige Freunde und gaben der Tochter 15.000 Leon Franken und die Tochter gab sofort 10.000 Franken ihrem Vater und sagte, das ist meine Chanda Waqf Jadid, die ich versprochen hatte. Auch solche Menschen, die so weit weg wohnen, die in fernen, abgelegenen Orten wohnen, und diese Kinder hat Allah mit solcher Aufrichtigkeit ausgestattet und sie verstehen den Geist des finanziellen Opferns. Wer ist es, der in ihren Herzen diesen Geist einhaucht? Es ist allein Gott, der dies tut. Trotzdem gibt es Blinde auf der Welt, die das nicht sehen, dass Allah, der Jamaat des verheißten Messias al-Islam, dass der verheißene Messias al-Islam von Allah gesandt wurde. Sie sollten auch wissen, dass die neuen Ahmadis in ihrer Aufrichtigkeit sehr schnell wachsen. In ihren Tugenden und in ihren Rechtschaffenheiten, rechtschaffenen Taten wachsen diese Menschen sehr stark. Und die alten Ahmadis, die alten Familien, die alten Ahmadis sollten sich mit großer Sorge darum bemühen, in Rechtschaffenheiten weiter voranzuschreiten. Aus Kinshasa schreibt unser Muballigh, dass dort ein Ahmadi namens Ibrahim Sahib, der sich um Viehzucht kümmert. Er hatte, bevor er das Bett machte, sein Geschäft machte große Verluste und er hatte keinen Profit. Nachdem er die Ahmadiyyat annahm, fing er an, Chanda zu zahlen und aufgrund der Segnung der Chanda verbesserte sich sein Geschäft sehr stark und er sagt, dass all dies dadurch geschieht, weil er der Jamaat dient und Chanda zahlt und weil er das Bett gemacht hat. Aus Kongo-Kinshasa schreibt ein weiterer Muballigh aus der Region Bakomo, dass in einer Jamaat dort ein Mensch namens Mustafa Saab lebt, der in diesem Ramadan das Bett gemacht hat und seine Schwester, die eine Christin war, wurde krank und eine große Summe wurde für ihre Krankheit ausgegeben und als er von dem finanziellen Opfer hörte, zahlte er Chanda und betete für die Gesundheit seiner Schwester
und seine Schwester wurde gesund und er selbst sagt, dass dies nur aufgrund des finanziellen Opfers geschah, welches er für Gott gab. Amir Sahib aus Mali schreibt, dass ein Ahmadi dort, Muhammad Jara Sahib, der ein armer Mensch war, anfing Chanda zu zahlen. Und seitdem er die Chanda zahlt, verbesserten sich seine wirtschaftlichen Verhältnisse und durch die Segnungen von Allah gibt es heute in Mali sehr viele Menschen, die große finanziellen Opfer erbringen. Vor einiger Zeit gab es einen jungen Menschen, Daud Salih Sahib, der ein armer Mensch war. Er hat 1000 Franken Sifa wöchentlich Chanda gezahlt und in seiner Arbeit und in seiner Aufrichtigkeit segnete Allah so sehr, dass er vor kurzem 153.000 Franken zahlte, was 202 Pfund entspricht. Durch die Gnade von Allah erhöhen sich die finanziellen Opfer und die finanzielle Opferbereitschaft der Naumubain. Genauso gibt es einen weiteren Ahmadi dort, der jeden Monat 400.000 Franken zahlt. Das sind große Summen in diesen armen Ländern. Und er hat 250.000 Franken, das sind 330 Pfund, hat er in Zakat eingezahlt. Und durch die Gnade von Allah schreiten diese Menschen in ihrem Glauben voran. In Kashmir, Hindustan, schreibt ein Inspektor, dass in letzter Zeit, vor einigen Tagen, in Kashmir die Flut kam und aufgrund der Flut viele Häuser vernichtet wurden und zweistöckige Häuser sogar versunken waren in Wasser. Er sagt, als er nach Srinagar ging und er besorgt war, dass die Jamaat, die große Verluste gemacht haben, dort die Menschen, dass sie keine Häuser mehr haben und dass ihre Häuser voller Schlamm sind, dass sie jetzt keine Chanda mehr zahlen könnten. Und die Häuser waren in schlechtem Zustand. Der Inspektor Sahib sagt, als er in den Häusern ging, hatte er nicht den Mut zu sagen, dass er Chanda einsammeln möchte. Aber er sagt, dass die Menschen, als sie mich sahen, selbst über die Chanda fragten und ich war so sehr erstaunt, dass die Menschen mit Freude ihre Chanda zahlten und dass in ihren Gesichtern überhaupt keine Beschwerde oder kein Unmut darüber herrschte. Durch die Gnade von Allah hat die Jamaat Srinagar große Opfer erbracht und er sagt, dass ich Tränen im Augen habe und ich an die Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam denken musste, die nichts hatten, aber so viel opferten. Und die schöne Liebe Jamaat des Vers Messias, wenn man diese sieht, dann erhöht sich unser Glaube. Aus Benin schreibt unser Muallim, dass ein Naumubai regelmäßig die Chanda zahlte, mit der Absicht, dass Allah seiner Familie die Kraft geben würde, die Ahmadiyyat anzunehmen. Er selbst war ein Ahmadi, aber seine Familie nicht. Und er sagt, dass er im Traum sah, dass aufgrund seiner Chanda seine ganze Familie die Ahmadiyyat angenommen hat. Aufgrund seines Traumes schreibt er, dass ich das Tabligh machte und dass ich meine Familie zur Jamaat einlud, aufgrund dieses Traumes. Und er sagt, dass ich anfing, Tabligh zu machen und ich auch deswegen mehr Chanda zahlte, mehr finanzielle Opfer erbrachte. Und er sagt, ich bin stolz darauf, dass ich heute sagen kann, dass meine gesamte Familie die Ahmadiyyat angenommen hat. Das alles ist allein die Segnung dessen, dass ich auf dem Weg Allahs spendete. Aus Benin schreibt aus einem Dorf eine Frau, Frau Shabi Sahiba, sie sagt, dass sie im vergangenen Jahr große Verluste hatte und keine Arbeit gesegnet wurde. Eines Tages kam der Muallim Sahib und sagte, dass ich aufrichtig sein soll und auf dem Wege Allahs regelmäßig spenden soll. Ich dachte darüber nach und sagte, okay, ich probiere das, ob das etwas bringt, dass ich aufrichtig und mit Wahrheit meine Chanda zahle. Sie sagt, seitdem ich mit Wahrheit und Aufrichtigkeit Chanda zahle, sehe ich, dass mein Geschäft wieder läuft, mein Haus wieder läuft und alle meine Dinge, meine Geschäfte wieder laufen. Und es ist richtig, wie Allah versprochen hat, dass er jenen Menschen zurückgibt, die auf seinem Wege versprechen und zahlen.
Kamruddin Sahib aus Indien schreibt, der ist Inspektor, er sagt, dass in Kerala, in dem Bundesland Kerala, er am Anfang des finanziellen Jahres dorthin ging, um das Waqf Jadid Budget einzusammeln, und ein 26-jähriger Jugendlicher, er traf ihn, und dieser sagte, dass er gelernt habe und dass er ein Geschäft machen möchte mit seinem Vater, zusammen mit seinem Vater. Als man ihn über das Waqf Jadid unterrichtete, versprach er 200.000 Rupien Budget und sagte, ich habe angefangen zu arbeiten, wer weiß und Gott weiß, ob ich das zahlen kann. Er schrieb mir einen Brief und er schrieb auch an Huzur um Dua, und als der Inspektor Sahib wieder zu ihm hinging, sagte er voller Freude, dass Allah durch seine Segnungen von vielen Mitteln und Konten ihm Geld gegeben hat und er große Profite gemacht hat, und er zahlte sofort seine 200.000 Rupien, die er versprochen hatte. Aus Indien schreibt der Nazim al-Waqf Jadid, Naib Nazim al-Waqf Jadid, dass in dem Bundesland Uttar Pradesh Muhammad Farid Anwar Sahib, der Sekretär Mal von Kanpur, dass er ihn traf, und er lud ihn ein zu sich nach Hause und er zahlte sein Waqf Jadid Versprechen. Er sagte, dass seine 8-jährige Tochter seit 2 Tagen auf ihn wartete, auf den Inspektor Sahib, und sie ging in ihr Zimmer, und Sajila ist der Name dieses Mädchens, und sie kam heraus und hatte eine Spardose, und sie brachte es mir und sagte, ich habe im ganzen Jahr gespendet und gesammelt, und Sie mögen dies akzeptieren und mir ein Receipt geben. Darin waren 735 Rupien, und er sagt, ich war sehr erstaunt, dass ein 8-jähriges Mädchen durch die Gnade von Allah, die auch im Tehreek Waqf Now ein Mitglied ist, dass sie dafür spendete und regelmäßig einzahlt in ihre Spardose. Ich hatte auch vorher gesagt, dass dieser Geist, der in den Kindern entsteht, nur durch Allah kommt, und dass Allah allein es ist, der in den Herzen dieser Kinder diesen Geist einhauchen lässt. Aber auch die Aufgabe der Eltern ist es, dass ihre Atmosphäre im Haus religiös ist und dass sie in ihren Menschen den Geist der Opferbereitschaft und der Chanda einhauchen, neben anderen Gebeten und Gottesdiensten. Und dass sie dies in ihren Herzen auch immer wieder einhauchen. Es gibt auch viele Ereignisse, die zeigen, dass wenn Kinder kommen, um die Chanda zu zahlen, und die Kinder, wenn sie erfahren, dass der Vater schon die Chanda für sie gezahlt hat, dann sagen sie, aber ich möchte selbst von meinem Taschengeld etwas zahlen und nicht nur das, was mein Vater gezahlt hat. Amir Sahib aus Frankreich schreibt, als man einen Freund für das Chanda Waqf Jadid ermahnte, aufrief, er alles gab, was er hatte, und man ihn darauf hinwies, wie er denn seinen Haushalt führen werde, wenn er so viel zahlt, dass er nicht so viel zahlen sollte. Aber er antwortete, nein, Allah wird sich selbst um mein Haus kümmern. Und er sagt, dass er im nächsten Monat von dem Gesundheitsamt einen Brief erhielt, welches sagte, dass sie aufgrund ihrer Gesundheit haben wir beschlossen, dass der Staat ihnen so und so viel Geld geben würde, und dieses Geld war 100-fach höher als das, was er gezahlt hatte im Waqf Jadid. Und Allah gab ihm innerhalb von einem Monat die Frucht seines finanziellen Opferns zurück. Secretary Jadid aus Großbritannien schreibt, dass Secretary of Jadid aus einer Halqa ihr sagte, dass eine Frau, die sehr arm war, keine Chanda zahlte oder nicht Chanda zahlen konnte,
Aber deswegen, alles, was sie besaß, versprach sie. Sie versprach, was sie versprechen konnte. Und nachdem sie das versprach, begann sie zu beten, dass Allah ihr die Kraft geben möge, dieses Versprechen zu erfüllen. Diese Frau konnte nähen und nach einigen Tagen bekam sie verschiedene Aufträge und konnte nicht nur ihr Versprechen erfüllen, sondern hatte Profit und hatte viel mehr Einkommen und sie erhöhte ihr Versprechen. Ich möchte hier auch sagen, dass auch in Tehreek Jadid und Waqf Jadid die Lajna Imaila von Großbritannien mit großem Eifer und großem Fleiß gearbeitet haben und nicht nur ihr Versprechen erfüllt haben, sondern viel höher eingezahlt haben als ihr Versprechen. Viel höher durch die Gnade von Allah gezahlt haben, als sie versprochen hatten. Amir Sahib Benin schreibt, dass im Zentrum und Norden von Benin ein Stamm namens Fulani dort herrscht und dort gibt es verschiedene Stämme, die auch die Jamaat akzeptiert haben und aufgrund der Molvis haben sie verschiedene Gegnerschaften gehabt und deswegen sich auch ein bisschen entfernt von der Jamaat. Aus Burkina Faso kam ein Muallim, der demselben Stamm angehörte, in dieses Land, nach Benin, um ihre Fragen zu beantworten. Er arbeitete einen Monat lang dort und durch die Gnade von Allah haben alle 3 Dörfer die Jamaat wieder akzeptiert und ihren Glauben gestärkt. Und aus diesen 3 Dörfern haben die Menschen dann auch auf ihren eigenen Kosten dieses Land in Benin besucht und als sie zurückkamen, kam der Muallim der Jamaat wieder in ihr Dorf und gab die Botschaft von mir, Hazur Anwar sagt, er gab ihnen die Botschaft von mir, dass die Naumobain auch sich daran beteiligen sollten im finanziellen Opfer, auch wenn sie nur mit wenig Geld sich daran beteiligen. Und das war der letzte Monat von Waqf Jadid. Und sie hatten große Opfer bereits erbracht für die Jalsa Salana und hatten auch nicht so viel Geld, aber ihr Glauben war so stark, dass sie sofort, als sie dies hörten, die 3 Dörfer sich an Waqf Jadid beteiligten. Und in diesem Stamm gab es mehr als 1000 neue Beds, die geschahen. Das sind einige Ereignisse von finanziellen Opfern. Mit welchem Schmerz die Menschen sich darum bemühen, ihre finanziellen Opfer zu erbringen. Es gibt viele Ereignisse. Und wir haben auch gesehen, wie Allah die Menschen segnet, indem er ihnen mehr zurückgibt. Allah ist jener Gott, der seine Versprechen erfüllt. Und die Wahrheit seiner Worte, das sind Zeichen der Wahrheit seiner Worte und wir können unseren Glauben dadurch stärken. Aber auf der anderen Seite sehen wir auch, dass die Jamaat des verheißenen Messias al-Islam, egal wo die Menschen leben, in welchem Land sie leben, dass Allah sie unterstützt und seine Hilfe mit ihnen ist. Ich habe in den letzten Jahren auch gesagt, dass das Waqf Jadid außerhalb von Pakistan in Indien und Afrika genutzt wird, um dort unsere Arbeiten zu erfüllen. Und Khalif Masih Rabi hatte dies auch eingeführt, dass außerhalb von Pakistan dies verwandt wird. Vor allem die europäischen Länder und die reichen Länder, das Geld, das daherkommt, wird in Afrika verwendet. Und durch die Gnade von Allah kann ich Ihnen einige Daten und Fakten vorlegen, dass in Afrika, in 18 Ländern von Afrika, 95 Moscheen zurzeit gebaut werden. Und große Moscheen werden dort auch gebaut, denn dort erhöht sich auch ständig die Anzahl der Ahmadis und neue Wege des Tablighs öffnen sich dort. Der verheißene Messias a.s. hat darauf hingewiesen, dass man eine Moschee bauen soll
wenn man den Islam irgendwo verbreiten möchte und wenn man den Islam irgendwo vorstellen möchte und Tabligh machen möchte. Auch außerhalb von Afrika, auf der ganzen Welt geschehen diese Arbeiten. Mitsamt Afrikas gibt es 25 Länder noch, in denen dieses Jahr 204 neue Moscheen allein in diesem Jahr eröffnet wurden und 184 Missionshäuser gebaut wurden. In Europa und in westlichen Ländern, das Waqf Jadid Chanda, 80% davon wird in Afrika aufgewandt, obwohl die afrikanischen Ahmadis selbst auch durch die Gnade von Allah große Opfer bringen. Aber ihre Bedürfnisse und die Beds, die dort geschehen und die Anzahl, die dort wächst, trotz dessen, weil die Normen arm sind, bedürfen sie dieser Spenden und sie können nicht die Kosten decken und brauchen Unterstützung, wie wir auch in den Ereignissen gehört haben, schauen Sie, wie sie diese Opfer erbringen und diese finanziellen Opfer erbringen, selbst diese armen Menschen. Aber dennoch gibt es Ereignisse, ich habe auch 2 solche Ereignisse genannt, in denen die Feinde und Gegner versuchen, Ahmadis von der Jamaat wegzuführen. Und es gibt auch schwache Menschen, die sich dann entfernen. Aber es gibt auch solche Menschen, die einen solchen Glauben besitzen, die sich darum nicht kümmern. Wie dem auch sei, ich habe den verschiedenen Jamaats angewiesen, dass sie nach dem Bad auch einen ständigen Kontakt zu den Normubayin pflegen sollten und ihre Kontakte immer stärken sollten und weitermachen sollten. Sie sollten immer wieder zu ihnen hingehen, damit sie auch ihre erzieherischen Probleme sehen und sie erziehen können. Es gibt in den afrikanischen Ländern viele Gegenden, die weit entfernt sind, die in verschiedenen Dschungels sind und dort auch ihre Kontakte nicht so gepflegt werden können und es sehr schwierig ist, Kontakt zu halten. Und deswegen passiert es, dass eine lange Zeit lang keine Kontakte herrschen mit diesen neuen Ahmadis. Und wir haben auch wenig Muballighin und Muallimin dort, die ständig diese Kontakte pflegen könnten. Deswegen gibt es viele Beds, wie ich gesagt habe, die auch dann nicht mehr aktiv bleiben. Wir sollten, und diese Jamaats dieser Länder sollten versuchen, vor allem im ersten Jahr extrem viel auf diese Kontakte zu achten. Und deswegen habe ich im ersten Jahr meines Khilafats gesagt und aufgerufen, dass es viele Beds gibt, die verschwendet werden, die weggehen. Und man soll mindestens 70% sollen wieder zurückgeholt werden durch Kontakte. Durch die Gnade von Allah haben die Jamaats auch versucht, in Afrika vor allem dies zu tun. Und als man diese Menschen kontaktierte, gab es viele Ereignisse und die Menschen beschwerten sich, wo ihr wart. Warum habt ihr uns verlassen nach dem Bett? Sie sind Ahmadis aus Herzen, aber sie kannten die Lehre der Ahmadiyyat nicht mehr. Sie hatten keine Erziehung genossen. Durch die Gnade von Allah und seine Segnungen gab es hunderttausende Menschen, die zurückkamen aufgrund dieser Kontakte und die einen Tarbiyat genießen konnten. Aber dies muss weiter erstarken und gestärkt werden. Um diese Kontakte zu stärken, die Jamaat Ghana hat das meiste dafür getan, dann Nigeria an zweiter Stelle und dann gibt es auch weitere afrikanische Länder. In Tansania muss noch viel getan werden, sie müssen noch viel tun,
um ihre Kontakte zu pflegen und zu stärken. Dort gab es auch viele Beds vor einigen Jahren, diese sollten sie wieder aufsuchen. In Europa, vor 20 Jahren oder vor mehr als 20 Jahren, als in Bosnien die Kriegszustände herrschten, gab es 100.000 Bosnier, die nach Deutschland kamen und das Bad machten. Aber als sie zurückgingen in ihre Länder aus Deutschland, wusste man nicht mehr, wo sie sind und was sie tun. Und deswegen sollte man wieder diese Kontakte aufleben lassen und sie aufsuchen. Genauso in Indien, im Westen, in den Westbengalen gab es viele Beds, die man wieder aufsuchen muss, Kontakte, die man herstellen muss. Wenn Sie die Naumobain in das Nizam Chanda einbeziehen wollen, dann können Sie erst einen Kontakt zu ihnen pflegen und ihren Glauben stärken und die Bindung zum Nizam Jamaat stärken. Deswegen hatte ich gesagt, dass in Tehreek Jadid und Waqf Jadid auch neue Ahmadis mit einbezogen werden sollen und auch die alten Ahmadis sollten sich darum kümmern. Es gibt viele Jamaats, die dahingehend sehr aktiv sind, aber es gibt auch viele, die schwach sind. Ich hatte gesagt, dass auch jemand, der mit 10 Pence sich daran beteiligt, auch er soll sich daran beteiligen. Zumindest sollte er einen Kontakt dahingehend pflegen und eine Bindung zu diesem finanziellen Opfer haben, damit jeder weiß, dass er opfern muss. Durch die Gnade von Allah wächst die Zahl derjenigen, die finanzielle Opfer bringen, jedes Jahr. Aber es muss viel größer sein, viel mehr werden. Zum Beispiel haben wir in diesem Jahr in Waqf Jadid 85.000 neue Mitglieder. Und Alhamdulillah, das ist ein Fortschritt der Jamaat, dass dies sich erhöht. Aber wenn man sich bemüht hätte und in diesem Jahr diejenigen, die das Bad machen, auch 20% von denen mit aufnehmen würde, dann hätte man über 110.000 neue Mitglieder gehabt. Durch die Gnade von Allah sehen wir den Fortschritt, aber wir müssen dahingehend noch mehr tun. Es gibt noch mehr Bedarf. Im nächsten Jahr sollte das Ziel sein, die Jamaat sollten durch das Wakalat Mal werden sie neue Ziele bekommen und dahingehend sollten sie sich bemühen. Ich habe durch die Gnade von Allah überhaupt keine Sorgen um die Kosten, wie diese gedeckt werden. Allah wird diese selber decken, das ist sein Versprechen. Wir müssen den Geist der Opferbereitschaft in uns erhöhen und dafür sollten die Amtsinhaber Dua machen, beten und auch sich bemühen. Und auch die anderen Ahmadis sollten dies tun. Sie sollten eine Aktion starten, um die alten Kontakte wieder lebendig zu machen, damit diejenigen, die Allah retten möchte, und sie werden wieder zurückkommen, inshallah. Und wenn Schwache sich entfernt haben, dann müssen wir haben zwar Mitleid mit ihnen, dass sie den Segen Allahs erlangten, aber sich dann wieder entfernten. Aber wir machen uns keine Sorgen um unsere Anzahl. Denn der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, dass die Anzahl nicht entscheidend ist, sondern entscheidend ist die Aufrichtigkeit und der Glaube. Und das sollte entstehen und wachsen. Der Glaube die Aufrichtigkeit soll wachsen. Die Naumobain und die alten Ahmadis sollten also Aufrichtigkeit entwickeln. Und es gibt viele Ereignisse, die ihre finanzielle Opferbereitschaft zeigen und zeigen, wie aufrichtig sie sind, wie das Niveau ihrer Aufrichtigkeit ist. Aber das Nizam Jamaat sollte sich darum bemühen, was mit denen passiert, die verloren gehen. In Indien, wie ich gesagt habe, in den Bengalen gab es viele Beds,
Und man muss ein Programm machen und schauen, wo sie hin sind, damit die Kontakte wieder aufgelebt werden und damit die Kontakte nicht brechen, damit man weiß, was die Gründe waren, warum der Kontakt gebrochen war und damit man in der Zukunft dies beachtet. Und das Tabligh einhergeht mit Tarbiyat. Genauso in der anderen Welt sollte auf der ganzen Welt dahingehend gearbeitet werden, dass diejenigen, die sich der Jamaat anschließen, dass sie erzogen werden, egal wo sie leben, aber Kontakt ist extrem wichtig, dass der Kontakt da ist. Möge Allah den Jamaats die Möglichkeit und Kraft geben, diese Arbeit zu tun. Nun werde ich, wie es die Gewohnheit ist, in der ersten oder zweiten Freitagssprache von Januar wird das neue Jahr von Waqf Jadid angekündigt und das werde ich hiermit tun und auch einige Daten und Fakten des letzten Jahres vorlegen. Das 57. Jahr des Waqf Jadid ging mit den Segnungen Allahs am 31. Dezember zu Ende und das 58. Jahr hat begonnen. Die Jamaats, der Ahmadiyya Muslim Jamaat, haben in diesem Jahr durch die Gnade von Allah in Waqf Jadid 6.209.000 Pfund spenden können, was eine Erhöhung im Vergleich zum letzten Jahr von über 730.000 Pfund entspricht. Alhamdulillah. Pakistan steht wie immer an erster Stelle. Letztes Jahr war Großbritannien an erster Stelle, dann Großbritannien, dann USA, dann Deutschland, dann Kanada, Indien, Australien. In Australien ist mashallah sehr viel passiert, was die Einnahmen und die Anzahl angeht, ist sehr viel passiert. Dann Indonesien, Dubai, Belgien und danach ein arabisches Land. Das nicht genannt wird. Australien hat den größten Sprung gemacht, 123%ige Erhöhung. Danach Kanada mit 21%iger Erhöhung. Danach Indien 16%, 17%ige Erhöhung. Pro Person steht USA an erster Stelle, 70 Pfund pro Person, Schweiz 69, Großbritannien 51, Australien 56, Belgien, Frankreich, Kanada, Deutschland. Deutschland ist das Schlusslicht von den großen Jamaats. Die Anzahl der Teilnehmer am Waqf Jadid ist über 1.100.000 Menschen und Mali hat den größten Sprung gemacht, danach Benin, Niger, Mali, Benin, Niger, Burkina Faso, Gambia und Kamerun haben die meiste Erhöhung an Personen und in Afrika ist Ghana an erster Stelle, was die Einnahmen angeht, dann Mali, dann Mauritius. In Pakistan die ersten drei Jamaats sind unter den Baliran, unter den Reifen Lahore, Rabwa, Karachi und unter den Azla, Rawalpindi Nummer 1, Faisalabad, Sargodha, Gujranwala, Gujarat, Umarkot, Multan, Hyderabad, Bahawalpur, Peshawar. In der Twalimdia ist Lahore, Karachi und Rabwa an dritter Stelle. Und was die Atwal angeht, sind die Zilla Sialkot, Rawalpindi, Faisalabad, Sargodha, Narowal, Gujarat, Umarkot, Hyderabad, Dera Ghazi Khan. Gemäß der Gesamteinnahmen Großbritannien, Birmingham West, Rains Park, Masjid Fazal, Gillingham, Easter Park, Birmingham Center, Wimbledon Park, New Malden, Hounslow North und Regionen London Region Nummer 1, Midlands Nummer 2, Middlesex, Islamabad, Northeast und South Region. Unter den kleinen Jamaats, die ersten 5 sind Span Valley, Bennington Spa,
Loutham und Roehampton. In den USA die ersten 10 Jamaats: Silicon Valley Nummer 1, Detroit, Seattle, York, Heidelberg, Los Angeles, Boston, Central Virginia, Dallas, Houston und Philadelphia. In Deutschland sind die ersten 5 Jamaats, Local Amarats, an erster Stelle: Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden. Und die ersten 10 Jamaats in Deutschland sind Rödermark, Neuss, Nidda, Flörsheim, Köln, Friedberg, Koblenz, Mediabad, Fulda und Hannover. In Kanada die ersten 10 Jamaats, großen Jamaats: Edmonton, Dillham, Milton, Georgetown, Saskatoon South, Saskatoon North. In Indien die Bundesländer Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Westbengalen. Das sind die ersten Bundesländer und die ersten 10 Jamaats sind Kerala, Jammu Kashmir Nummer 2, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Westbengal, Orissa, Karnataka, Qadian, Uttar Pradesh, Punjab, Bihar und Rajasthan. In Indien die Jamaats Kerala, Calicut, Hyderabad, Kolkata, Qadian, Kannur Town, Chennai, Bangalore, Karunagapli und Karunagapli, Patrapiam und Gyan. In Australien die ersten 10 Jamaats: Nummer 1 Blacktown, Melbourne, Mountdroit, Adelaide, Masterton Park, Brisbane, Canberra, Perth, Tasmanien und Darwin. Möge Allah alle diejenigen, die finanzielle Opfer erbracht haben, segnen, ihre Finanzen segnen. Und als letztes möchte ich auch einen Gebetsaufruf machen für die Ahmadis in Pakistan. Sie alle sollten für diese Ahmadis in Pakistan beten. Auch in Rabwa gibt es seit einigen Tagen die Bestrebung, dort etwas zu tun und Unfrieden zu stiften. Möge Allah alle Ahmadis vor ihrem Übel bewahren und ihre Übel auf sie selbst wieder zurückführen. Und möge der Frieden in Rabwa immer bestehen bleiben. Möge Allah auch der Regierung die Vernunft geben, dass sie diese Dinge kontrollieren. Und die gesamte muslimische Welt und die Muslime in Europa, beten Sie für die Muslime in Europa. In Frankreich wurde ein barbarischer Akt an den Tag gelegt und der Islam und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Name des Islams und des heiligen Propheten wurden missbraucht und man hat Leute ermordet. Und wir sagen immer wieder und verurteilen immer wieder, dass das nichts mit den Lehren des Islam zu tun hat und beweisen das immer wieder. Aber trotzdem gibt es solche selbsternannten Muslime und muslimische Organisationen, die nicht aufhören von der Tyrannei und von dem Unrecht. Deswegen müssen die Muslime hier große Schwierigkeiten ertragen, die in diesen europäischen Ländern leben oder in den westlichen Ländern leben. Und sie müssen sich verschiedener Dinge aussetzen und in Zukunft kann dies auch passieren. Nicht nur dies, sondern diese Reaktion der Bürger dieser Länder, in dieser Reaktion sind auch verschiedene Zeitungen und diese Zeitung, diese Satirezeitschrift, die angegriffen wurde, diese Zeitung und auch die Menschen hier und die Presse hier wird falsche Reaktionen zeigen und wird wieder Angriffe gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam starten. Möge Allah den Regierungen hier die Kraft geben, diese falschen Reaktionen zu stoppen, und die Mörder sollten gefasst werden und sollten gemäß dem Gesetz bestraft werden.
Aber wenn falsche Reaktionen an den Tag gelegt werden, dann werden solche Muslime, die keinen Führer haben, diese werden wieder selbst Reaktionen zeigen. Und so wird Unfrieden und wird wachsen. Und das wird stetig wachsen. Heute ist es die Jamaat Ahmadiyya und die Mitglieder der Jamaat Ahmadiyya haben die Aufgabe, dass beide Seiten von Unfrieden bewahrt werden, indem wir beten. Genauso sollten wir das Durud Sharif in diesen Tagen sehr stark beten und innerhalb des eigenen Kreises die Möglichkeiten, die wir haben, sollten wir nutzen, um Frieden herzustellen. Möge Allah die Welt vor Unfrieden bewahren und diese in Frieden umwandeln. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله